das besuchen in Königstein. Königstein ist sehr schön. Aber jetzt ist das ist sehr schwierig. No. Ja. Und meine Schwester und meine Mutter lebt noch. Mein Vater ist gestorben in August. Aha, und ich habe ihn gepflegt für 3 Monate, bevor er ist gestorben. Ja. Und dann ich habe seine streune Katze genommen. Oh. Weil meine Mutter hat Hunde. Ja. Und sie sagte, was soll ich tun mit dieser Katze? Und das war so, ich habe ihn genommen. Aber der arme Katze hat Katzen-Aids. Oh. Und morgen fahre ich nach Friedrichshafen. Ich habe einen sehr guten Tierarzt. Wenn Sie brauchen wenn Sie haben Tiere, ein sehr guter Tierarzt. Leider keine, weil keine. Ich vertrage keine Haare von Tierhaaren. Oh, ja. Sie sind allergisch. Ja, genau. Und darum, ich hätte so gerne Hunde gehabt. Ja. Ich habe auch viele Hunde gerettet und auch Hunde. Und ja, das war. Ach, das ist es ist ein Nierengehen kaputt. Die heißt Miele, er ist eine Bombay-Katze. Und ich liebe ihn so. Ich hänge auf ihm, weil das ist das einzige Ding, das ich habe von meinem Vater. Aber Sie haben ja noch jemanden dabei. Ja, das ist mein Mann. Das ist immer. Yeah. Das ist schön, dass der noch lebt, oder? Ja. Wir sind 12 Jahre verheiratet. Deswegen sind wir hier. Ich bin hier gelandet. Weil er ist ursprünglich aus New York, Long Island, aber er ist hier 45 Jahre und wollte nicht zurückziehen. Und jetzt ist er Dialysis-Patientin. Er ist jetzt ziemlich krank. So, ich pflege ihn, ich schreibe, ich arbeite mein zweiter Roman und ich fütter die Vögel 2-mal am Tag, habe einen YouTube-Channel, jetzt kommt wieder ein Auto, Website, alles. Ja, das ist immer das Problem. Ich habe immer Angst. Letztes Jahr war eine Möwin da, die hätten eine Eier und die 5, 6 Stück Möwen. Und die Eier eine hat das. Und die andere hat die gefolgt. Die wollen eine Teile von dieser gekochte Ei. Ja. Und das ist gefallen an der Straße da. Ja. Und da kommt ein Mann in ein weißer Mercedes, eine SUV. Und dann kommt er hat die Vogel. Ich bin da, vielleicht 4 oder 5 Meter von ihm. Er hat Vollgas gemacht und ist über die Möwen gefahren, mit Absicht. Und eine ist ich habe da vorher gewohnt in diesem blauen Gebäude. Ja. Ich habe dann die Möwen genommen. Ich habe in das Tierspital in Zürich gegangen. Und ein paar Stunden, er ist gestorben. Er war in den Kopf, hatte zu viel, Also ich kann sowas gar nicht verstehen. Was Menschen da so grausam sein. Und ich habe Videos gemacht. Ich bin zum Tierspital, wie ich hätte ihn in meine Arme. Und ich habe geweint, ich habe so geweint. Aber ich habe eine tolle Frau. Danke. Was gibt's das für? Das ist für die Rabenkrähe. Weil die Rabenkrähe, das war das Area von der Rabenkrähe. Ja. Und in Winter kommt immer die Möwen. Ja. Und die Möwen, so viel Möwen, dass sie haben die Area weggenommen. Ja. Und die fressen alles ab. Ich habe Eier drin und Müsli und Nüsse und Ballchen und das und das und das. Und die kriegen nichts, fast nichts. Ja. Die fressen, sie haben meine Tüte gesehen, es war voll bis oben. Ja. Und die kriegen das 2-mal am Tag. Alle mein Spargeld geht da. Aber ich wollte sagen, dass die können das nicht fressen. Die Möwen kann das nicht fressen. Ja, aber die Rabenkrähe, die kann das. Die lieben das. Aber die vertreiben die Möwen, die Krähen. Das habe ich vorhin beobachtet, die plötzlich anflogen und dann plötzlich der ganze Schwarm Möwen weg. Genau. Und das sitzt ja auch da oben. Ja, das ist Charlie, die Rabenkrähe. Ja. Ich kenne ihn 7 Jahre, er ist erzogen bei Menschen. Ach so. Und Charlie, er ist der Star on YouTube. Er ist etwas Besonderes. Das ist ja ganz toll. Da kommen die Rabenkrähe von oben in Langwil. Die
das ist nicht die Area von dieser Rabenkrähe. Aha. Die hier gehören hier. Und diese fliegen oben, die gehen in den Seeburg Park. Ach so. Ja. Mhm. Also Sie kennen sich ja toll aus. Sind Sie Ornithologin? Nein, ich habe Medizin studiert, Ah. dann habe ich abgebrochen, weil ich bin verheiratet und ich habe ein Geschäft offen gemacht in Kalifornien. Ich und mein Ex-Mann waren die Vertreter für Georg Fischer. Ah, Wir haben die Ruhrleistung für ganz Nordamerika. ach was. Und ich habe dann für Georg Fischer gearbeitet in den USA. Aha. Und dann nachher, mit 50 Jahren alt, bin ich wieder auf die Uni gegangen und habe Apothekerin gemacht. Mann, Sie sind Und ich habe ja 4 Jahre toll. Programm in 2 Jahren geschafft. Krass. Ich war eine der einzigen und älteste. Oh, Sie sehen doch Und nicht so alt perfekt Noten. Und nicht einen Tag verloren. Perfect attendance. Jeden Tag in die Schule, jede Klasse genommen. Und ich war dann ausgewählt. Dann komme ich in ein besonderes Club in Ja, Amerika, ja, wo immer die besten Studenten von der Uni kommen. Und so, das war. Ja, okay. Und Ihr Okay. Mann muss auch warten, gell? Ich heiße Diana. Und ich heiße Saga. Sage. Ja. Oh, das ist ein schöner Name. Schwedischer. Schwedischer. Schwedischer Vorname. Ah, Ja. Sage. Das kann ich nicht vergessen. Charlie, there's Charlie. Charlie, können Sie das bisschen halten für einen Moment? Danke, Schatz. Okay, here's our Charlie. Come, Charlie. Come, baby. Come, baby, come. Hurry up, honey. Go get it before the Mervyn coming. Hurry up, Charlie. Hurry up, Charlie. Charlie, get it. Good boy, Charlie. Good boy, honey. Danke. Das ist unser Charlie. Ja, okay. Also, schön, ich habe Sie mich sehr kennengelernt. gut kennengelernt. Sehr schön. Ja, alles Vielen Gute im neues Jahr. Ihnen Und auch. bleibt gesund Ja, und bleiben alles Sie so, wie Gute. Sie sind. Das ist toll, Ach, was Sie danke. alles machen. Also das finde ich fantastisch. Ah. Wir haben Sie schon öfter beim Vorbeifahren beobachtet, Ja. eben wie Sie die Tiere... Ich sage, Mensch, das ist aber toll. Wer macht das schon? Ich wünsche noch einen schönen Sonntag. Ja, Ihnen Ich bringe die Mervyn hier. Ich hoffe, Sie... Ein schöner Gruß zu Ihr Mann. Ja. Hey, Charlie, come on. Hurry up. Hurry up, Charlie. Yeah. There you go. Well, YouTubers, the second nice person in 2 days. I don't know what to say. I had met that lady once in the parking lot feeding birds. This is for our little... crows. There we go. That's for our little crows. There we go. We still have our peanuts here. We'll drop this off in the parking lot.